Oh, die Katzen, ne? Ein Stück hinter deiner Schuhe. Du musst ein Karcheln sein. Komm hier. Komm hier. Komm hier. Komm hier. Nein. Karch. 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 Merli, mach mal. Komm hier. Merli. Aber du siehst Karcheln nicht, ne? Oh Scheiße. Dann nehmen wir mal hoch. Dann müssen wir mal hoch. Dann dauert ein Nährum mit Matan. Karcheln. Dann machen wir mal rein. Dicker. Karcheln. Karcheln. Karcheln, das du mal nimmst. Digger. Karcheln. Karcheln. Komm hier. Komm hier. Hä? Vielleicht kriegt der ja mit dem Schwanz. Oh, eine Mistpikatze. Voll niedlich, ja. Mistpikatze. Voll niedlich. Ja, kein Mistpikatze. Bewegen sie mal kurz hoch. Ja, kannst du mal. Karcheln. Karcheln. Das ist so böse gewesen. Ich weiß, ey. Der Nigger bei der Arbeit. Sobald ich schon mit Karcheln gemacht habe. Ich hab ihn genommen und die Hand auf seinen Hals gemacht. Ja, das hat er nicht weggehalten. Ja. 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 Mach mal nochmal. Mach mal nochmal. Mach mal nochmal. Du sollst jetzt weggehen, wirst du? Mach mal nochmal. Es war einfach nicht weggehauen. Wie geht das doch mal? Neh, ich hole mal Feuer. Neh, ich hole mal Feuer. Lass mich so mit dem Bied und bei mir nicht ... Gut ich habe auch nicht? Neh. Hahaha. Ach, Karlis! Oh, Digga! Ich muss ja noch mal ziehen, oder? Ja, klar! Ich muss ja noch bei ihm... Ist das Spiellaute? Warte mal! Na? Was muss ich machen? Oh, ich hab die 20 Cent verloren! Schlau mal einen Teller aufm Kopf, Alter! Ja, bin ich! Ja, bin ich! Steig hier! Mal aufstehen hier! Aber jetzt hab ich mir viel doll auf den Sträferin! Ja, ich hab einen Daumen! Fick den Mund! Fick den Mund! Komm, aber das ist süß! Shake, shake, shake! Fick den Mund! Au! Ja, man kratzt ja eh! Fick den Mund! Es ist krass! Fick den Mund! Fick den Mund! Fick den Mund! Mach mal was mit der Pfoten! Mit voller Pfoten! Mach mal ein Gruß! Genau! Mach mal ein Hitlergruß, Alter! Hab bloß noch 19 Sekunden! Dann los mal ein Hitlergruß! Das ist die Kalle-Katze! Das ist die Kalle-Katze! Die Augen, das war die Strahlen voll! Lachen nicht! Die Kalle-Katze! Sie ist die Kalle-Katze! Tschüss!